Frankfurt! Da komm ich her, Junge! Super, Junge, weitermachen!2005, das erste Zuhälter-Tape im Netz. Nirgends auf der Karte wie ein gefluteter Kontinent. 19 Jahre später eine Deutschrap-Saga. Majestätisches Epos zwischen Erfolg und Drama. Ich hab den Aufstieg von nichts revolutioniert. Ich hab vorgelebt, du kannst es schaffen, wenn du losmarschierst. Brachte eine Jugend von den Drogen weg und zum Trainieren. Während der Rest vergeblich versucht, meine Message zu kapieren. Ey yo, 10 Jahre zurück, drop die Recordings grad für King. Kaum ein Cent in meiner Tasche, fast zerbrochen an dem Ding. Wer hätte gedacht, dass Felix kurz darauf Rekorde bricht, damit uns Slick auf meine Hochzeit kommt, um mir die Goldplatte zu bringen. Seh mein Vater scheiß auf damals und um Armin. Prophezei im Outro Platin, ein Jahr danach geh ich Platin. Mit dem Zuhälter Tape 4, G2-Konzerte spielen. Standing Ovations von den Crowds wie beim Bundeswehr-Spalier. Auf der Stage vor 10.000, der Erfolg scheint dir nicht real. Die durch Euroscheine ziehen, mit Orlen auf der Suite. Fick auf Spotlight, ich bleib real, ich wollt nie sein wie sie. Fahr nach Hause, denn dein King schläft im Schloss bei seiner Queen. Was ist Beef, ich ging stabil durch Krisenkriege und die Dramen. Selbst in München in einem Zelt, wo's heißt, er schießt ihn auf Arabisch. Keine Mimik, keine Panik, wahre Macht. Aha. Also ich sag ehrlich, Dreris, vielleicht die neue Generation wird es nicht so fühlen, aber für mich ist sowas auch wichtig, dass jemand kommt, Bruder, und einfach so rappt. Ein Kollege hat es irgendwann mal auch so versucht, Bruder, auf Autotune und so Geschichten, habe ich nicht so gefühlt. Ich fühle das, wenn er auf seinen düstere Zuhälter-Tape-Beats rappt, Bruder, und einfach seinen alten Film fährt. Wenn er jetzt abzieht nach diesem Album, irgendwo, sage ich, sei es ihm gegönnt, weil, Bruder, er ist Kilometer, hat Kilometer gemacht, Bruder. Er hat Kilometer gemacht, so. Aber mich würde es mies freuen, wenn er noch weitermachen würde, weil ich einfach diese Art von, das ist ein guter Ausgleich für so Opas wie ich, Bruder. Ich sag ehrlich, ich höre sowas gerne. Ich höre sowas, das erinnert mich an alte Deutschrap-Zeiten. Ihr lacht mich wahrscheinlich aus, gell? Aber so privat, ich höre Bushido und so. Also nicht diese neue Bushido, sondern ich höre Kickboxer, nie ein Rapper, nie wieder, vom Bordstein zur Skyline zurück und so, Dealer vom Block, diese Songs höre ich immer noch, Bruder, das ist brutal, für mich ist Gänsehaut, Bruder, ich feiere das übertrieben, diese alten Songs, alte Beats und so, Bruder, brutal. Durch Krisenkriege und die Dramen, selbst in München in einem Zelt, wo's heißt, er schießt ihn auf Arabisch. Keine Mimik, keine Panik, wahre Macht offenbart sich. Nur durch Taten, Reden ist Silber, die Antwort war Platin. Deutschrap hätte ohne unsere Legacy schlicht nie ein Massaker erlebt und nie Fanpost gekriegt. Länger und Boss sind ein Segen, das muss man offen bereden. Ohne uns gäb's den Echo noch und DGJ wird noch leben. Weg wie Tupac nach dem Studio-Attentat. Gieß mir in New York in derselben Booth mit Nas. Mein Monument aus Stahl kommt auf Tour mit Entourage. Doch ich lass mich nicht erpressen, droht mit Mord, ich geh mit Asche hoch und lach in die Fresse, weil ich bin King. Still King, die können mich nicht verbiegen für den Krieg auf der Street, denn so herrscht innerer Frieden. Clash mit Mafia, Großfamilien, Bro, Shen, Money over Renes. Falsche Schlangen an meinem Zepter wie bei Pharao-Insignien. Anderthalb Millionen für Infos, kommt mit Dachs und Machete. Aber just for information, ich knick nur ein, bin ich am Beten. Nur bei Marmo oder beim Training, um bei Deadlift seine fucking 180 Kilo Langhantel zu heben. Still King, sie tun als hätten sie vergessen, wer hat jahrelang die Charts bestimmt. Ich zeigte euch, wie Rap aussieht, ich zeigte euch, wie Platin klingt. Nichts nutze durchzufüttern, war für mich kein fairer Deal. Ich ließ die Mitesser verschwinden, so wie Klerasil. Aha. Und ich muss die nicht namentlich erwähnen. Das sind für mich nur paar Racker wie ein islamisches Gebet. Nein, ich starte keinen Tag, ohne Bismillah zu sehen. Das sind für mich nur paar Racker wie ein islamisches Gebet. Nein, ich starte keinen Tag, ohne Bismillah zu sagen. Leg mich dann mit jedem Mann, auch mit Illuminaten. Ich lass die mit Pitbulls jagen, weil die Mitschuld daran tragen, dass wir heute im Deutschrap kleine Satanismus-Sklaven haben. Bam! In dieser Szene voll laut bleib ich das Gegengewicht, das deine Seele nicht verkauft. Yeah. Sonst stimmt die Balance ja gar nicht. Die sind Satanisten und ich trage Balance ja gar nicht. Mach die Industrie kalt. Es geht nur noch um die passende Single-Auswahl. Wie im Tinder-Saustall. Hauptsache Schrott an die Kinder rausknallen. Keine Ecken, keine Kanten wie mein Swimmingpool-Ball. Was wär Deutschrap ohne mich? Deutschrap ohne Competition. Deutschrap ohne Diss ist Deutschrap ohne Songs, die komplett ficken. Machte eine Jugend Panzerglas hart und brachte ihr dann bei, wie man es aus dem Hamsterrad schafft. Als jeder sich den Mund verbieten ließ, zog ich keine Maske auf und sprach unzensierten Real Talk. Wolltet mich raus? Fickt euch, ich mach mein Maul auf das Hip-Hop. Niemand half mir, ging es rauf und runter, außer der Liftboy. Von nem Lauch zu nem Bigboss, aus nem Traum in seinem Kindskopf wurde ein Blueprint, das zum Empire aufstieg wie King Kong. Ja, yeah, Kasumo, ein hochinteressanter Mensch. Gegen mich wird politisch angekämpft. Ein Mann, der eure Wokeness nicht anerkennt. Links eingestellt ist nur die Rolex am Handgelenk. Kick auf 9 to 5, ich lebe mein Life wie ein Computergame. Kam von impulsiv zu weise wie Methusalem. In diesem Business voll Lügen, stand ich zwischen den Stühlen. Nach meiner Reise nach Jerusalem. Free Gaza, Inshallah, stop war, jeder von uns ist ein Kind Adams.
Kollege Abi! Wisst ihr, wie ich im Zug dafür angegafft wurde? Guckt mal, Chat. Jetzt habe ich an meiner Hängetasche. Wisst ihr, wie ich dafür angegafft wurde, Bruder? Das ist unglaublich. Kollege Abi. In diesem Business von Lügen stand ich zwischen den Stühlen. Nach meiner Reise nach Jerusalem, Free Gaza. Inshallah, stop war, jeder von uns ist ein Kind Adams. Hetzkampagnen und Shitstorms, man warf Schmutz auf meinen Thron. Wurde in der Presse angeschwärzt, so wie Druckerpatron. Doch war nie Antisemit, nur ein Mann mit Prinzip. Und gegen Armut und Krieg wählte den Kampf durch Musik. Denn nur wer durch den Sumpf schwimmt und die dunkle Seite kennt, der lernt, wie man sie besiegt. Nahm dieses Leben in Kauf, damit mein Sohn eines Tages sagen kann, sein Vater hat nie seine Ehre verkauft. Denn was sind 70 Jahre Lebenszeit verglichen mit der Ewigkeit? Wozu Fame und Money, wenn am Ende nur die Seele bleibt? Ich sagte es vor 19 Jahren, denn ich kannte die Wahrheit schon mit 19 Jahren. Erstes Album kam vor 19 Jahren, 19 Jahre Aufbau von Einfluss und Money, jetzt wird neu geplant. Denn jeder von uns hat eine Aufgabe, jeder von uns hat die Aufgabe, rauszufinden, was ist seine Aufgabe. Und ich sag nicht, dass ich auserwählt bin, doch ich bin bald 40 und will sauber leben. Yeah, alles kam so wie es sollte. Gott vergib mir meine Sünden, ich bereue. La ilaha illallah, der Glaube, dem ich folge. Ich bin Shahid, das bedeutet, ich bin Zeuge. Gold Level, so wie Tupac Shakur. Ich ficke Deutschrap noch ein letztes Mal, der Sturm vor der Ruhe. Denn trotz Herzinfarkt von Mama und dem Tod vor meinem Gesicht, trotz Drohangriff im Biss, hab ich niemand Thron verlassen, Bitch. Ey, euch durchschweift der Blick vom Balkon aus auf das Tal. Drop ein Album, setz auf King nochmal die Krone drauf wie ein Papst, ey, der Absolute. Und hier spricht nicht Kollege, sondern König Felix, Martin, Andreas, Matthias, Blume. Dein Vorname ist hart, Bruder. Und das ist hart. Das ist wie Kevin Kurani. Search hart an, Cousin. Aber brutaler Song. Boah, der ist auch gut angekommen. Oh, der ist sehr gut angekommen, Bruder. Brutal, freut mich für ihn, ehrlich.